So, es ist wieder So, Morgen. So ist es. Wir haben So, jetzt mal schauen da. auf 1.7.2 updated. Jetzt ist unser Texture Pack verschwunden. Das können wir ja Ja, dann wieder machen, sobald es updated worden ist. Ganz weg da. Okay. Was sind wir am machen gewesen? Das ist ja schon ein bisschen länger her seit der letzten Folge. Ja, denk das Haus bauen. Immer Ja, ich schön die bin Türen dort vorne zutun. noch das Loch am Ausstopfen gewesen. Okay. Ja, Dass die Tür immer wieder zugeht, könnte man eigentlich eine Platte einbauen. Genau. Haben wir noch Die mach, Holz? die mache ich nachher schnell sonst. Ey, weißt du was? Was? Der Boden wäre vielleicht noch etwas, was wir könnten machen. Können wir So, ich habe schnell eine Platte gemacht. so noch zum Video letzten. Wir haben gehört, der Elite Gamer ist unser grösster Fan. Das freut uns natürlich. Ja. Vielleicht kommen aber auch mit der Zeit grössere Fans dazu. Da würde es uns noch mehr freuen. Ja, genau. Ähm, ja, weißt du was? Ich gehe einfach noch mal ein bisschen Holz hacken und dann. Hast du zufällig eine Schaufel? Nein, soll ich schnell eine machen? Nein, braucht es nicht so. Ja, was braucht's nicht? So dringend ist es nicht. Ich mach dir schnell eine. Ja, vielleicht ist noch in der Box eine. Schau das zuerst Nein, mal. es hat keine. Mach eine aus Stein. Die Schaufel geht nicht so schnell kaputt. So. Ach. Komm. Was willst du nachher mit Sand genau machen? Ich tue das Loch das vor unserem Haus ausstopfen. Ah ja, stimmt. Dort, wo der Creeper explodiert ist. Ja, die dritte Folge von unserem Let's Play, hä? Hey, ist der Sand schnell vorbei. Haben wir noch Kohle? Wir haben, glaube noch gar nie gehabt. Doch, ich habe ja letztes Mal geholt, als ich auf dem Ausflug war. Ja, stimmt. Ähm, Ich kann schnell schauen. Oder hast du jetzt schon geschaut? Ah ja, wir haben 34 Kohlen. Ich mach's nachher selber. Ich tu mal das Eisen schmelzen. Okay. Ich mach dann nachher noch ein bisschen Glas. Ja, sieht jetzt nicht so super aus, hä? Ja, Egal. können wir ja dann später machen. Wenn wir uns ein bisschen eingelebt haben. Wie viel Glas brauchen wir? Weiß nicht, machst du mal ein bisschen? Ich schau mal, wie viel. 1, 1, 2, 3. Ich mache jetzt mal oben dran weiter. Ist unser Haus symmetrisch? Was heisst symmetrisch für dich? Ja, schon ziemlich. Es ist einfach viereckig, sagen wir so. Oder rechteckig, besser gesagt. So. Oh, ein Ei gefunden. Wir haben, glaube ich, auch schon ein paar Kisten. So. Oben dran wäre jetzt überall rundherum. Häg. Also 37 Sand brauchen wir, habe ich jetzt. Das tun wir uns gerade mal ein bisschen abbauen. Was willst du machen? Einfach rundum alles Glas. Genau. So. Das Eisen ist mal fertig. Schweinchen. Dann Schweinrudi Rüssel. Aha. Weißt du was, ich mache mir jetzt mal ein Schwert. Und nachher gehe ich einfach mal ein bisschen rumlatschen. Schauen, was man so findet. Hast du die Kohle gerade im Ofen gelassen? Ja. Nein, so geht es nicht so. Wir könnten denk mal die neuen Mechanismen ausprobieren, die es so bei 1.7 gegeben hat. Die Pistons meinst Genau. du? Dann müssen wir aber zuerst mal Redstone finden. Okay, dann gehen wir mal graben, würde ich sagen. Ja, dann brauchen wir eine Mine. Ja, ich grab mal irgendwo ab. Ich mache mir schnell eine Eisenspitzhacke, wenn das gut ist. Einfach irgendwo runter. Ja, irgendwo Stein hat. Ich würde sagen, wir suchen eine Höhle, ist viel spannender. Ja, okay, machen wir das. Ich habe glaub vorher schon eine Höhle, etwas, ja, bla, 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 bla. Etwas Höhlenähnliches gefunden. Höhlenähnliches. Ja. Ich weiß eben nicht richtig. Ich habe mir mal eine Eisenspitzhacke gemacht. Hä? Hä? Aha, so jetzt geht's. Dann hat's Ah. einfach so Blöcke in der Luft, wo man fliegt. Da ist auch ein Baum, der rumfliegt. Oder sieht. Hey, weil ich habe heute, bevor ich es updated habe, habe ich das Minecraft noch auf Deutsch übersetzt. Nachher ist es irgendwie voll scheiße. Wie auf Deutsch übersetzt. Ja, das alles, zum Beispiel, es steht nicht mehr Dirt, sondern Erde. Das habe ich noch gar nicht gesehen. Ja, musst einfach das Language umstellen. Musst halt mal schauen. Ja. Da. Ich kann das Da. Schwein nicht umbringen. Ah, jetzt. Schweinli wird sich. Das Gras war davor gewesen. Das fühlt sich an, dass das meint, du bist Vegetarier. Klar. Müssen wir dir einen Kuchen machen? Dort hinten sehe ich was. Was? Ah. Bungee Jumping. Ohne Seil, gell? Und tun wir mal mit dem Fleisch ein bisschen Gras schneiden. Dann sagt man fleischiges Gras dann. Wieso? Ah ja, genau, einen Scher kann man jetzt auch machen. Müssen wir mal Probier mal. nachschauen, wie man das macht. Weil Schaf kann man jetzt eben nicht mehr einfach so abschlagen. Nachher trifft sie, glaub, nur, also sie werden einfach verletzt, aber Wolle geben sie keine. Geben sie jetzt wenigstens Milch oder so? Nein. So Schafmilch. Ah, da ist noch das Glas drin. Ich tue mal das Fleisch einfach in die Kiste rein. Wir könnten noch so Animationen programmieren, so dass irgendwie dein Männchen etwas nicht gern hat. Was? Also, Weißt du, scheiße wäre das? Kann man das oder hast du Nein. jetzt das einfach so erfunden? Das hab ich erfunden. Nein. Wieso? So. Ich tu mal aussen dran ein bisschen Dings anpflanzen. Was ist das? Getreide oder so? Ich hätte noch so eine Fackel mitnehmen. Hä, jetzt ist das schon wieder so? Schon unlogisch. So. Und das können wir auch noch grad irgendwo hin tun. Hä, muss man das echt auch so? Juhu, ich habe mich durch den Berg durchgegraben. Eine Frage, weißt du grad zufälligerweise, wie man kann, Oh, Kohle gefunden. Zuckerrohr anpflanzen? Musst mit dem, es gibt doch so einen Weizenschlager oder so, oder wie man dem sagt. Sagt man dem? Du meinst das Stonehoe, keine Ahnung. Aber Ja, das ne, geht ja nicht. nicht. Irgendwie. Doch, dann musst du irgendwie zuerst drüber gehen, genau eins am Wasser. Ah, am Wasser Das muss es macht sein, stimmt. Das habe ich verhängt. Ja, du musst gar nicht. Es muss einfach am Wasser sein. Aha, ja, Zuckerrohr schon, ich habe nicht so weit geredet. Ja, nein, das muss nicht am Wasser sein. Das musst du einfach eben mit dem anderen Teil machen. Es sieht alles so viereckig aus, ohne Texture Pack. Schon. Ich tue jetzt einfach ein bisschen Gras abhacken. Ich glaube, es wird Nacht. Kommst du mal zurück? Ja, komm dann langsam. Ja. Oder hast du dich schon wieder verlaufen? Nein, ich komme. Ich habe zwar keine Höhle gefunden, aber dafür 15 Kohle. Ich kann da glaube gerade quer drüber kommen, oder? Ja, ich komme nicht ich sehe nicht das Haus. Ich schau mal, ob ich dich gesehen. Ich komme genau quer hinten dran, am Haus. Ja, ich sehe dich. Ich geh mal aufs Dach rauf, ist glaube ich ein bisschen sicherer. Wieso sind schon Monster rum? Nö, aber ich wollte nicht, dass wieder etwas kommt. Ja, das wäre mal besser. So, jetzt muss ich halt ein bisschen reden. Das da hat erst der MP Dragon wahrscheinlich angebaut. Ja. Was? Ah, da. Aus dem wird gedenkt. Oh, ich sehe einen Creeper. Also gehen wir mal lieber rein. Ah, das ist so gegangen. So, ich bin wieder da. Hey, wieso gehe ich zu? Ja. Gehen wir grad schlafen, ist am besten. Warte schnell, ich tue noch schnell mein Zeug in die Kiste. Ist das Glas schon fertig? Musst halt schauen. So. Nein, in dem Fall nicht. Ja. Also, ich bin jetzt im Ding. Ich auch.